Weißt du, was mir gerade fast noch mehr fehlt? Hm? Sex. Beziehungsdurch mit New York, oder? Liebe. Wenn du sie wirklich liebst, musst du dir das einfach sagen. Ja, ich liebe dich. Ich hab mich verliebt. Du wolltest mir besser wollen. Ja, dann war das halt gelogen. Du kannst dich wirklich überhaupt nicht für mich wollen, oder? Nein, kann ich nicht. Du bist im Arsch. Ja, überhaupt, das ist eine Utopie. Ja, aber es ist schlecht an Utopien. Dass eine Utopie bleibt. Leck mich im Arsch. Was heißt, sie geht einfach weg? Ja, sie geht weg halt. Was ist mit New York? Ah, es gibt kein New York mehr! Zuerst der Zorn, dann die Vergebung. Zacka, zacka, zacka! Leute, dann müssen wir zurück. Vielleicht der romantische Fjackerfahrt. Das ist totale Scheiße. Das heißt Gefängnis. Okay. Wir müssen nicht mitmachen. Wir landen wahrscheinlich alle im Knast. Ich wäre gern Super Mario. So, weil ich dem Henkins-Problem fälle. Das Land überfordert mich so. Ist ja bei Dachse der Raub überfallen. Eure zwei Sitzraub jetzt. So kurz für uns hier werden wir sicher nicht aufgeben. Ja genau! Haben wir uns verstanden? Das ist die beste Sitzung von oben der Welt! Okay, komm mal. Musik Die Egal hat landet Gebet, das darf nicht sein. Was ist denn doch los! Bis zum nächsten Mal.